Grüß euch. Servus. Wir sind der Gaudi-Trupp. Oder zumindest zwei davon. Wir wollen euch uns jetzt kurz vorstellen, also wer wir sind und was wir so machen. Wo kommen wir denn her? Ja, wir kommen aus dem wunderschönen Dingolfing an der Isar. Das ist circa 30 Kilometer von Landshut weg und circa 100 Kilometer von Minge. Und wie kann man uns am besten beschreiben? Ja, wir sind eine junge, dynamische, chaotisch geordnet, aber gemütliche, stets fröhliche. Also kurzum, wir sind eine musikbegeisterte 17-köpfige Blaskapelle. Ja, und was machen wir dann eigentlich so? Ja, mit einem bunten Mix aus bayerisch-böhmischer Blasmusik, Märsche, Polkas und Walzer mit teilweise gesanglichen Einlagen, ganz nach unserem Vorbild vom Ernst Mosch, versuchen wir bei den verschiedensten Anlässen und Veranstaltungen für beste Unterhaltung und heitere Stimmung zu sorgen. Und ich glaub, wir können sagen, dass wir jedes Mal richtig viel Gaudi miteinander haben und unsere gemeinsame Freude am Musizieren wollen wir stets mit unserem Publikum teilen. Aber hört's einfach selber mal rein. Wo wir überall schon waren, auf Volksfesten bei uns in der Umgebung, kleine Dorffestel, Feuerwehrfeste oder bis an den Tegernsee hat's uns sogar schon verschlagen. Auf Altötting oder vor 2 Jahren, da waren wir sogar mit dem Gau Niederbayern in Öhringen am Deutschen Trachtenfest der Jugend in Baden-Württemberg. Haben wir dort 3 Tage lang die Straßen unsicher gemacht, haben wir mit denen im großen Trachten- und Schützenumzug mitgegangen und haben wir mit ihnen die Tänze aufgeführt. Ja, und das größte Highlight in dem Jahr war für uns die Bierradl-Tour. Aber schaut doch einfach mal selber, wo wir schon überall unterwegs waren. Wir haben euch ein paar Eindrücke mitgebracht. Ja, und jetzt haben wir uns gedacht, warum nicht auch mal auf einer größeren Bühne spielen? Drum packen wir's an und schauen auf die alte Wiesn ins Festzelt Tradition. Wir spielen heuer das erste Mal am Oktoberfest. Drum ist das für uns was ganz was Besonderes. Tanz und Musik gehört für uns eigentlich immer schon zusammen, weil viele von uns seit der Geburt bei verschiedenen Trachtenvereinen dabei sind. Wir freuen uns schon narrisch und hoffen, dass wir auch euch mit unserer Musikbegeisterung mitreißen können. Also schaut's vorbei bei unserem Auftritt am 27. September um 14 Uhr. Und wo sind wir da? Im Festzelt Tradition. Es wär schön, wenn wir den einen oder anderen von euch begrüßen könnten, dass wir nicht ganz allein im Zelt sind. Wir sehen uns.